Also wir gehen jetzt auf den buschigsten motherfucking Trip, wo ich wahrscheinlich jemals gegangen bin. And we're getting ready. St. Moritz, willkommen! Einfach ein roter Teppich. Oh my God! Never felt so famous. Es sind, glaube ich, Celebs da. Oh my God. Oh my God. Ich mache jetzt eine House Tour. Das ist mein Sitz. Das ist mein Nate. Welcome to my Das ist mein André. Das ist meine Livia. This is my mid-century wagon. And this is my girlfriend. This is not my girlfriend. Oh, I spotted some of the good stuff. Yeah, very. Yeah. Ich noch Ice Peasy trinken mit dem Koffein und dann Karaoke. Karaoke. Karaoke, bitte! Karaoke. So cute. Also, unser Hotel ist gerade da oben. Aber nein, wir nehmen das Shuttle. Mit Suit und alles. Willkommen im Hotelzimmer. Kommen Sie rein. I'm so rich. Also, das ist der Eingangsbereich. Wenn man da gerade schaut, ist das Bett. Und da haben wir ein kleines Willkommens-Rolex. Okay, es ist ein Nusskuchen. Der View ist auch sehr wichtig. Und da hat es, glaube ich, Sie haben gesagt, die erste Runde geht aufs Haus. Ich werde da etwa 300 Peace Teas. trinken, I guess. Sie war noch nicht da gewesen, die habe ich selber mitgebracht. Ja, da sind vielleicht so klauen. Alles Tuschi so. Wir sind jetzt da schon weiter. Beim Seilpark, beim Kletterpark. Ich bin ein Final Boss. Hey, du kennst dich ja aus mit Karabiner, hä? Ja. Ja. Aha. Yes. We're going klettern. Also, wir haben überhaupt fast keine Zeit, überhaupt ins Spa gehen, aber es ist so groß und so fancy. We gotta go. Nimm euch nicht mit. Mua. Jetzt sind wir uns am Ready machen gewesen, wir sind jetzt schon zu spät. Aber so, oh my God. Like, ich muss es noch geniessen. Ich glaube, ich muss einfach wach bleiben bis irgendwie am Abend um 2 und dann aufstehen ganz früh, dass ich ins Spa den ganzen Morgen. Aber ja, we're late for dinner und jetzt ist die Lipgloss ausgeleert.